Oh, da kann man sich richtig schöne, wow, richtig geile Transfer, wow, yeah, ist nur ein Händler, Junge, das ist doch scheiße, der hat nur Müll. Auf den Zettel angekotzt. So Blizzard so, hey, wir bauen hier ein paar Zeitgeist-Münzen ein, dafür können die Leute sich Transmog kaufen. Yo, dann gehst du zum Händler, der dir die Sachen vertickt und denkst so, ja, danke. Danke Blizzard. Danke für nichts. Wirklich.